Akilik. Was is denn passiert? Die Tomaten. Was? Was? Hast du einen Tipp für unsere Zuschauer daheim, wie die Eier nicht festkleben? Ja, ab und zu in die Hocke gehen. Geh her, Bub. So, gib mir mal schnell e halbi Bier um, bitte. Das ist mir ganz wichtig, e halbi Bier. Ein kräftiger Schluck. In die Bronzos. Na, in den Koch. Panierst du den Fisch mit dem Schwanz? Na, mit die Hind. Fertig. Sag mal, was machst denn du da? Du hast doch gesagt, die Zwiebel in Würfel schneiden. Ja, willst du mich verarschen? Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.